Hey Leute, Martin hier und willkommen zu einem weiteren Top 10 Video. Ja, Musik spielt in Videospielen ja eine sehr wichtige Rolle, nicht wahr? Es setzt das Setting, es sagt einem, ob das ein lustiges Spiel sein soll oder ein Horrorspiel oder ein Actionspiel. Es setzt einfach die Atmosphäre und gehört einfach dazu. Und es gibt verschiedene Arten von Musik, von Videospielmusik, und es gibt auch verschiedene Arten und verschiedene Geschmäcker von Videospielmusik. Aber ich bin heute hier natürlich, um euch meine Lieblings-Videospielmusik zu präsentieren, und deswegen möchte ich dieses Intro auch recht kurz halten. Ich möchte nicht weiter auf Musik eingehen und welche Musikarten es gibt und hast du nicht gesehen, sondern ich möchte euch hier einfach meine 10 liebsten Videospielmelodien präsentieren, und das mache ich auch hiermit. Also ist hier meine Top 10 der 10 besten Videospielmelodien. Ich muss gestehen, ich habe noch nie einen Metal Gear Teil gespielt. Trotzdem ist das Main Theme von Metal Gear Solid 2 tief in meinem Gehirn verinnerlicht. Die Melodie ist einfach super. Ich habe auch das Intro von Metal Gear Solid 2 gesehen und finde natürlich, dass das Lied dazu sehr gut passt. Und ich habe es auch bei Osu, daher kenne ich es auch hauptsächlich. Ich habe es das erste Mal gehört, als ich es bei Osu gespielt habe, und finde es immer noch super geil. Und ja, kann einfach nur sagen, ich werde die Metal Gear Reihe definitiv irgendwann mal nachholen, dann auch in meinen Martin holt nach Screams, aber bis dahin bleibt mir nichts anderes übrig, als nur dieses Lied zu hören. Ja, das Gusty Garden Theme aus Super Mario Galaxy. Einfach großartig. Ich hab's erst letztens wieder neu entdeckt, als ich mir das Let's Play von Josh Jepsen angeguckt habe von Super Mario Galaxy und er dieses Level betreten hat und mich sofort neu verliebt in dieses Lied. Es ist einfach eine super, ja, happy-go-lucky Melodie, die super zu dem Level passt, in dem sie gespielt wird. Luftig und frisch und windig. Wie kann Musik windig sein? Naja, ich finde, es passt und ja, lädt auf jeden Fall zum Mitsummen ein. Kakariko aus Twilight Princess. Ich let's playe ja gerade Twilight Princess und bin deswegen auch öfter in Kakariko und summe jedes Mal, wenn ich in der Stadt bin, die Melodie mit. Auch wenn ich ein Let's Play gucke und jemand betritt Kakariko, ich summe die Melodie mit. Ich summe sie immer mit, wenn ich in Kakariko bin. Und das ist doch ein gutes Zeichen, nicht wahr? Wenn eine Melodie einen so ergreifen kann, dass man sie jedes Mal mitsummt. Vor allem den Anfang mag ich. Ich habe auch schon Stimmen gehört, die diese Variante von Kakariko nicht so gerne haben wie andere Varianten von anderen Kakariko-Exemplaren, sage ich jetzt mal, aus Ocarina of Time zum Beispiel oder A Link to the Past. Aber mir gefällt das Kakariko-Theme aus Twilight Princess am besten. Prince of Persia 2008. Eins meiner absoluten Lieblings-Prince of Persia-Spiele. Ich warte immer noch auf eine Fortsetzung. Ich weiß, dass die Story von Prince of Persia 2008 in einem, ja, Download,
in einem Download-Content, in einem DLC beendet wurde, der aber nur exklusiv, ich glaube, für Xbox zugänglich war. Das heißt, oder für PlayStation 3, auf jeden Fall nur also nicht für PC. Und ich habe die PC-Version, deswegen konnte ich es nie spielen. Wie gesagt, ich warte immer noch auf eine Fortsetzung. Stattdessen kriegen wir jetzt wieder so ein komisches Remake fürs iPhone oder so. Irgendeine Kacke. Ich weiß nicht, warum die nicht mal sich an Nachfolger zu diesem Spiel setzen. Aber ja, das Main-Theme von Prince of Persia 2008 ist trotzdem, ja, setzt sofort die Atmosphäre dieses märchenhaften Spiels klar, stellt sie fest und ja, macht sofort Lust aufs Spiel, sobald man das Hauptmenü betritt. Wieder eine Melodie, die immer mitgesummt wird, wenn sie irgendwie in mein Ohr gelangt. Die Piratenbucht-Panik-Theme aus Super Mario 64. Nicht das beste Level, denn ich mag Unterwasser-Level nicht. Deswegen ist es nicht mein Lieblingslevel aus Super Mario 64. Aber es ist definitiv meine Lieblingsmusik aus Super Mario 64. Und ich weiß nicht, ob das so ganz das ausgleicht mit dem Level an sich, aber so schlecht sind die Unterwassermechaniken von Super Mario 64 jetzt auch nicht, deswegen ist das schon in Ordnung und die Musik macht's, wie gesagt, immer wert, dieses Level zu spielen. Der Felsenturm-Tempel aus Majora's Mask ist einer meiner absoluten Lieblings-Zelda-Tempel und die Melodie, die in diesem Tempel gespielt wird, eine meiner absoluten Lieblings-Videospiel-Melodien. Vor allem, wenn man den Turm dann umdreht und die zweite Variante dieser Melodie spielt, merkt man, wie genial sie doch wirklich ist, aber ich bleibe doch bei dem Original, bei der Originalmelodie, die mir ein bisschen besser gefällt. Das Ganze, was im Hintergrund dann bei der umgedrehten Melodie so ein bisschen spielt, das gefällt mir dann nicht so gut. Ich mag die Originalmelodie und zwar sehr gern. Donkey Kong Country 2 ist eins meiner absoluten Lieblings-Jump'n'Run-Spiele, aber auch eins mit dem höchsten Frustrisiko, was es da gibt. Es ist ziemlich schwer, vor allem manche bestimmte Level. Bramble Blast ist ein solches Level. Es ist sauschwer und ich war mit Fässermechaniken sowieso nie so vertraut und das richtige Timing finden und so. Deswegen bin ich sehr oft gestorben früher in diesem Level. Aber die Melodie hat's wettgemacht. Die Musik ist einfach super geil. Ich glaube, jeder, der Donkey Kong Country 2 gespielt hat und dieses Spiel liebt, wird auch diese Melodie lieben. Ich meine, tja, wer mag diese Melodie denn auch nicht? Golden Sun 2 ist der einzige Game Boy Advance-Titel, der hier in der Liste vertreten ist. Und das heißt jetzt nicht, dass es auf dem Game Boy Advance nicht irgendwie geile Soundtracks gibt. Es gibt nur nicht so gute Soundtracks, die es in meine Liste geschafft haben. Aber das Jupiter-Leuchtturm-Theme aus Golden Sun 2 schafft es in diese Liste. Ich habe ein paar Freunde, die sich nicht so mit Game Boy-Mucke anfreunden können, die das als Doodle-Musik bezeichnen.
Aber ich habe da gar nichts gegen. Doodle-Musik kann auch gut klingen und dieses Theme beweist es auf jeden Fall. Es ist einfach epische Musik für einen epischen Dungeon. Und eines der weiteren Spiele, die ich gerade im Moment Let's Playe, kann das Zufall sein? Na, vielleicht. Aber das Morrowind-Theme, wer kennt es nicht, es spielt immer, wenn man Morrowind öffnet. Und wer hat Morrowind noch nicht gespielt? Ich meine, es ist eines der besten Rollenspiele aller Zeiten und direkt im Hauptmenü schallt einem diese Melodie entgegen. Ich denke, sobald man diese Melodie hört, ist einem klar, dass ein episches Abenteuer auf einen wartet. Und das Beste ist, dass diese Melodie auch im Hintergrund-Soundtrack integriert ist. Das heißt, selbst wenn man durch die Welt rennt, spielt dieses Theme, das auf den Namen Never Ear Rising hört, auch ab und zu mal einfach so. Nicht wenn man nur wenn man im Hauptmenü ist. Also wunderbar. Meine liebste Videospielmelodie ist das Jakendar-Theme aus Gothic 2, die Nacht des Raben. Immer wenn ich diese Melodie höre, möchte ich Gothic 2 anfangen. Ich möchte so schnell wie möglich nach Jakendar, nur damit ich durch diese schöne tropische Welt laufen kann und ja, diese Melodie hören kann. Es ist einfach wunderbar, es gibt mir Gänsehaut, wenn ich diese Mucke höre und ich glaube, viel mehr muss ich dazu eigentlich nicht sagen. Insofern, Jakendar, du bist meine Nummer 1. Ja, und das war sie nun, die Top 10 meiner Lieblings-Videospielmelodien. Ich hoffe, sie hat euch gefallen. Ich höre sehr gerne Videospielmusik, also ich muss sagen, wenn ihr bei meinen Streams dabei seid und die Playlist hört, manchmal, die ich dort abspiele, da ist ja auch ein bisschen Videospielmusik mit drin. Also ich höre das auch sehr gerne mal einfach so, nicht nur, wenn ich das Spiel spiele, sondern auch einfach so nebenbei. Und das kann man immer gerne sich mal antun und ja, es gibt natürlich viel mehr Lieder, die ich auch richtig gut finde, aber die 10 sind mir auf Anhieb eingefallen, als ich mir gesagt habe, okay, so eine Top 10 mache ich doch jetzt mal. Und ja, deswegen, ich hoffe, sie hat euch gefallen, diese Liste. Wenn sie euch nicht gefallen hat oder wenn sie euch gefallen hat, je nachdem, schreibt es in die Kommentare, schreibt eure Lieblings-Videospiel-Soundtracks in die Comments. Das würde mich auch sehr interessieren. Vielleicht ist da ja was bei, was ich noch gar nicht kenne. Und ansonsten alles weitere, auch eure Meinungen und so weiter, alles in die Comments. Und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Macht's bis dahin gut und haut rein.